Ja, ich hab den Vogel gerettet. Verklagt mich. Ich will ein Foto machen. You've been resurrected, Birdie. Fly, be free. Ja, Mann. Aber bleib vorsichtig. Öffnen? Oh. Joyce has a little shrine to William. Her new husband may not be such a douche. Okay. San Francisco Urlaub mit William und Chloe. Okay. Joyce always loved her mail order catalogs of useless crap. Ich finde den Vater ja an sich gar nicht mehr so schlimm. Wie gesagt, er will nur seine Familie beschützen, aber die Art, wie er es tut, das finde ich einfach nur verwerflich. Das ist schlimm. Act, react or die, a 21st century survival guide. Handeln, Whoa, reagieren oder sterben. Apocalypse self-help. Handeln, reagieren oder sterben. Ich meine so, entweder handelt man, man reagiert oder man stirbt. Dog tags, sweet. David Madsen. Cool. David Madsen, David N. 541. 541 39 3926. O positiv. Peptis. Interessant. Komm und sagen, wie es ist. Ohne Kette, cool. Oh my. Chloe made this for Joyce on Mother's Day years ago. I see why she would keep it. Oh. Da hat Chloe noch gelacht. Oh, das finde ich so. Joyce still works at the diner. And Chloe's new dad is a security guard. Typisch Klischee. Typisch Klischee. Es ist aber. Ja, ganz ruhig, Vogel da oben hier. Ja, und jetzt kann ich mir was kaufen. Oder? Uh-oh. The prices are late on their bills. Lass du zu weh. Überfällig Arcadia, Hypotheken. David und Joyce Messen. 44. Ja, okay, die Adresse sage ich nicht. Bevor man sie besucht. Hä? Ach man. Jetzt kommt das Foto. Das ist schon mit einem neuen Stiefvater, oder? Na komm. Joyce looks happy. Ja. Chloe's stepdad might not be a douchebag after all. Das ist ja schon fast. Alter, was hat der für einen Kopf, ganz ehrlich? Was hat der für einen Kopf, Alter? Das ist doch nicht gesund. So, ich mach die Lampe am besten mal wieder aus, wegen Stromschaden. Ich bin halt nett. Und der Vogel muss jetzt leider mal mitkommen. Tschüss. You've been resurrected, Birdie. Genau. Fly, be free. Komm mit, Vogelein. Bist du jetzt draußen? Vogel? Vogel? Möchte ich da nochmal reingehen? Ich will das Foto haben. Kostet es, was wolle. Ja, komm, hör auf. Da müssen wir anscheinend erst zu Chloe. Chloe, ich komme. Alter, wrong way. So, genau, ich habe meine extra Kessel bekommen. Das heißt, ich könnte die jetzt reparieren. Aber erst reden wir. Hard to believe Chloe was my BFF just 5 years ago. Lass dir das besser einfallen. Hast du nicht vorhin noch schwarze Sachen an? Hast du dich umgezogen? Willst du gut für mich aussehen? You found the tools. Sweet. You can sit at my desk and fix your camera. Oh Mann. Sie wirkt immer noch so leicht abgeneigt. Ich kann es auch ehrlich gesagt verstehen, halt wegen Max, ne? Schaffst du das? Ich glaube nicht. So? I can't fix this thing. Are these your new photos? Yeah, I just took them today. Let me see. Wait, I've seen this before. No way. When did you take this? You took this photo, you brat? In the bathroom today. You set off the alarm. That's why Nathan raged after you. It totally makes sense. You hella saved my life. Now tell me the truth, Max. Komm. Erstens, da ich eh schon persönlich, also persönlich von mir aus, eh eigentlich, auch wenn man es mir nicht glaubt, nie lüge. Warum sollte ich jetzt sie anlügen, wenn ich sie schon verlassen habe und alles? Also, ich bitte dich. I was there, hiding in the corner. Damn, you're a ninja.
Aber a ninja would have cut Nathan's head off. I just took a butterfly photo. That is so badass. Oh yeah, I almost wet myself when I saw the gun. So, did you recognize me? Ich war mir nicht sicher. I wasn't sure. I know I look a lot different. I was scared too. I couldn't see straight. I don't blame you, Max. Like you said, it's been that kind of day. So you must have overheard our conversation. Ein ja, jetzt lüge ich an oder was? Nee, eigentlich nicht. Just a bit. There is no way you didn't hear every single vowel. Ja. Okay, I only heard something about money, drugs, but that's it. Now for the big question. Did you tell anybody? Ich wollte, ist ja eigentlich auch gelogen irgendwie, also Chloe wollte ich da jetzt nicht in die Scheiße reiten. No, I didn't know what to do. I don't blame you. That's some intense shit. Maybe I should go to the principal. The principal? Are you still 12? That drunk jackass only cares about cash for Blackwell Academy. Ich don't hatte. Trust him. Seriously, I didn't blab to anybody. Promise. Thank God. I'll tell you more someday. And I seriously owe you, Max. I know it was your birthday last month. Oh, das ist nee, das ist süß. Tut mir leid. This was my real father's camera. I want you to have it. That's so cool you remembered my birthday. But I can't take this. Of course you can. My dad would be pissed if I never used it, and now I know it'll be used awesomely. And I'll snag this picture as a symbol of our reunion. Cool? Yes, of course it's cool. Thank you. This camera is so sweet. Now that we got that mushy shit out of the way, I feel like stage diving. Let's thrash this place. You're crazy. Yep, yep, I'm fucking insane in the brain. Let's dance. Shake that phony white ass. Or take my picture with your new camera. This date couldn't get any stranger. Das soll nicht traurig klingen, aber sie versucht zu überspielen, das merkt man. Also ich merke es auf jeden Fall. Erstmal das Foto. Das hast du dich verdient. Yeah! Mach ein bisschen mehr mit deinem knöchrigen Arsch. This song fucking rules. Can't dance, hippie? Come on! Rock out, girl! Yes! Break it down, Max! Yo, turn it off! Turn it off! How many times have I told you to stop blasting that punk shit? Dude, the music's not even on! Asshole. I'm coming up. We need to talk. Oh, no fucking way. You need to hide now. My stepdad will kill me if he finds you here. Chloe, what's going on? Open this door, please. Chill, I'm changing. Is that okay? Max, find a place to hide now. Yeah, sorry. I'm coming. Chloe, you're stalling. I'm changing. Give me a minute. Don't get smart. Just let me in. So. Oh, Chloe, so. I'm coming. What are you doing? Chloe, you're stalling. I'm changing. Give me a minute. Ach, ich habe irgendwie ein Déjà-vu. Das habe ich schon mal gehört. Let me in now. Please. 1 second. My bra is stuck. Oh yeah. Shit. What's going on in here? Jesus, I'm just trying on clothes. You're so friggin' paranoid. Yeah, combat will do that to you. Das ist trotzdem nicht richtig. One of my guns is missing. Huh? Did you take it? Oh God, I didn't take your stupid gun. You do know I believe in gun control? Wait, is that grass? You've been toking up again in here? Oh yeah, guns, weed. You were tripping balls. I'm sick of your disrespect. Tell me the truth. That's an order. Whose is it? Ist das fies? Man, also wenn ich jetzt versteckt bleibe, ist so scheiß auf die Freundschaft. Sie kriegt eher, sieht an, geschieht schon gut.
Aber sie ist eh schon angepisst, hat eh schon, keine Ahnung was, wird jetzt nochmal angemotzt von ihm. Wegen jeden Scheiß, wegen der Waffe und alles. Und auch wenn sie es hat, tut mir leid, aber. Ich will eingreifen. Dann komme ich raus. Ich gehe gerade alle Situationen durch. Dann komme ich raus, kriege sie wahrscheinlich Hausarrest, weil ich hier bin. Und weil ich dann so sagen werde, das ist ja mein Gras. Und aber sie ist ja ein Rebell und sie trifft sich trotzdem mit mir. Und tut mir leid. Als Freundin. Als Freundin. I'm sorry. That was my joint. Well, well. I don't like strangers in my home. Especially dopers. So you're bringing drugs into my home. How about if I call the police? That'd screw up your spotless Blackwell record. You do seem to get around, Max. I'm sick of you losers dragging Chloe down. Missy, you sure do like to pop up and start trouble. Like this afternoon. You don't have anything smart to say now, do you? Get the hell away from her, man. Stop harassing my friends. You don't have any friends. Like you know. You're not even a real cop. You're a fucking security guard. I was a soldier, Chloe. And Max, if I see you here again, you'll learn all about real trouble. Because you're such a badass, Max, let me show you my new toy. Habe ich das richtig gemacht? I'm Price. Chloe Price. Bang! Jesus, put that thing down. Chillax, sister. It's not even loaded. Yet. I thought you believed in gun control. Yes, I believe I should control the gun. It's the men who need to be checked. You trust Nathan or David? Richtig. Thanks for taking the heat. We totally smacked his punk ass down, Max. He's no match for you and me now. That was an epic win. Anyway, let's sneak out the window. There is one cool place we can hang in this hick hole. Man, that did not go well for me. If I want to keep my Blackwell scholarship, I shouldn't lie for anybody, even Chloe. I have to think about my own future. Soll nicht böse klingen, das werde ich wahrscheinlich vor jeder, nach jeder so eine Entscheidung sagen, aber ich spiele auch später persönlich durch. Wird man wahrscheinlich nicht denken. Aber die eigene Zukunft ist ohne Leute, die man drinnen haben will, einfach nichts wert. Ist einfach so. Und ich denke mal, wir sind gerade so auf den, also auf bei dem Weg bei, wo wir uns noch entscheiden, ob Chloe eine der Menschen ist. Und ich meine so, wir halten unseren Kopf für sie hin und sie hat ihren Kopf gerade für uns hingehalten. Also sie war sozusagen genau das, was auf der Schaukel gesagt wurde. Sie hat uns beschützt. Sie war unsere Lara Croft. Hätte ich jetzt noch ein Foto gemacht, hätte ich so gefeiert. Ich bereue die Entscheidung zwar aufs Übelste, würde es aber nicht anders machen. Ich würde es einfach nicht anders machen. Warte mal. Wieso kann ich hier nicht raus? Wieso kann ich hier nicht... Hä? Ich will den Vogel noch fotografieren. Boah, Alter, ich will den Vogel fotografieren. Ich will es nicht verpassen. Wieso komme ich hier nicht raus? Hä, ich bin bei der anderen Entscheidung. Wäre ich bei der anderen Entscheidung rausgekommen? Ich weiß es nicht. You're giving me a look I haven't seen for a while. What's the problem? Why steal a gun from your stepdad? You know you're gonna get busted. Or somebody like Nathan will bust me with a cap. Screw that. I need to cover my own back. Your stepdad won't let you off the hook that easy. What the hell does he need another gun for? To mow down Bigfoot cheerleaders? This is all just so scary. I know, Max. But I do feel safer having a 9mm in my pants. Tut mir leid, aber sie wurde schon mit einer Waffe bedroht. Da hat sie leicht recht. Can you actually use it? After about 100 online videos? Hell yeah. Just don't keep it in your pants, okay? Max, I'm not looking for trouble. I just want protection. If anybody in this country should have guns, it should be women. Ich frage mich nur gerade, ob ich mit der anderen Entscheidung rausgekommen wäre, um den
Vogel zu fotografieren. Ey, wenn ich dieses Foto jetzt verpasse, ne? Ich raste aus. Los geht's. Und weiter geht's. Komm, Chloe. Du bist ja so langsam. Bin ich beim Leuchtturm. Da krieg ich doch das Bild von dem Sonnenuntergang. Ich kotze im Strahl. Zurückspulen. Isn't this awesome, Sauce? Totally reminds me of when we were kids. Come on, Slowpoke! Hold on! Flashbacks. Kann ich gut verstehen. Denn I haven't been here in forever. So why do I feel like I was just here? Oh, this is the exact same path I was on during my nightmare today. Boah, Alter, das ist wohl glaube ich übel. Was ist das denn? Ach, Bier. Chloe! Eine Nachricht von Raren? Alter! So, Adam Max, deine Ritter in strahlender Rüstung hier. Ich weiß, du sorgst dich um mich. Oh, richtig kassiert. Richtig kassiert, der Ding. Danke für heute. Gut, ich spiele an Kay versprochen. Kein Plan, du musst noch dein großes Geheimnis erzählen. Kek. Ah, schön. Schön ist es. Habe ich das denn schon gelesen? Weiß ich gar nicht. Hi, Liebling, denn. Wirklich, warte. Hi, Liebling. Dein Direktor hat mir eine E-Mail geschickt. Er sorgt sich um deine Einstellung und dein Fehlverhalten, dass du nicht dort passt und dich in seinen Server steckst. Ich weiß. Ach so, habe ich am Zimmer bekommen. Genau. Da war ja was. We're just so lucky. They can always escape. Ja. Was steht da dran, ne? Chloe? Oh my god, I forgot all about this. Too bad I can't rewind that far back. Max und Chloe. Best friends. Oh man. Wowzer, Chloe drew that to mark our tree fort. So we'd always be able to find each other in case of emergency. Was ist herrlich. Beste Story ever. Lagerfeuer. Looks like the youth of Arcadia Bay still come up here to party. I never made it. How long has that been here? Trust no one. Vertraue niemandem. Clearly, the Bigfoots are everywhere. Kann ich in den Leuchtturm rein? Nee, ne? Too bad it's locked. I remember racing up and down the steps. Oh man. Ja, auf jeden Fall. Oh. Ey, ohne Spaß, das ist einfach so schön. Kann ich auch ein Foto machen? Ich hab den Vogel verpasst. Nein, oder ist das das letzte? Oh, das kann auch sein. Oh, lass ihn bitte das letzte sein. Ich will den Vogel haben. Das wäre. Das würde mir sehr viel bedeuten. Ach, das war gerade so ein schönes Bild. Hey, Chloe. Sure you don't want to be alone? Have a seat, Pete. Ich weiß, dass sie ihre. Ich sag jetzt mal. Das kommt mir echt gespielt vor, weil so viel wie sie erlebt hat, da kann man echt nicht gut gelaunt sein. Ich spiele einfach mal mit. My pleasure. Feels nice out here after all that drama. You really took one for Team Chloe. I'm not as brave as you. And David is indeed a step douche. Narsch. I'm sorry you had to experience it firsthand. You have to live with him. Has he always been this way? Ever since my desperate mom dragged his ass to our home, I never trusted David. Ich hätte ein Foto machen sollen. Er hat Cake Blitz angebracht oder Foto?
Habe ich nicht sogar ein Foto davon gemacht? He freaked out on poor Kate Marsh today. I know her. She's cool. Only that prick would bully her. He has some kind of weird agenda. He has a lot of secret files. Rambo still thinks he's gathering enemy intelligence. Did you take a peek? Akten? Ja, natürlich. Natürlich. Well, yeah. I couldn't help it. Never change. What did you find? Creepy photos of Kate Marsh. Other Blackwell students. This dude takes his job too seriously. He still thinks he's at war or something. He's a total surveillance fetish. Where are there spy cams in the house? I knew you didn't know. Chloe, your house is under surveillance. What are you talking about? There are cameras all over the house. I saw it on a monitor in the garage. I knew it! He is so hella fucking paranoid! I'll keep this a secret for now. Sometimes ignorance is bliss. No yep. wonder I'm so miserable. Everybody in this town knows everybody's secrets. Nathans Geheimnis interessiert mich gar nicht, weil das ist bestimmt das mit den Drogen. Sonst hätte er da nicht geschossen. Ich will ihr es wissen.